Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA San Andreas und wir sind da, wie ihr seht, im Haus der Johnsons und tun jetzt hier mal eine Mission starten. Bäm, jetzt weiß ich gar nicht, ich habe schon lange auch nicht mehr GTA San Andreas aufgenommen. So wie es aussieht, haben wir noch beim OG Logan Mission, hä? Ist das noch die einzige Mission, die wir haben? Really? Oh, da sind wir aber schon recht weit von der Story in Los Santos. Nice, okay. Dann, ja, fetzen wir einfach mal zum OG Loc hindere und starten die Mission dort. Ich weiß gar nicht, welche Mission das ist. Ich glaube, das ist die House Party. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Aber wir sehen es jetzt gerade. Wir fahren mal dort hinten und sehen uns, wenn wir dort hinten sind. Beziehungsweise, nein, halt, halt, halt. Anderer Plan. Wir gehen ins Gym. Wir müssen da noch ein bisschen unsere Muckis trainieren. Wir sind ja da so dünn wie ein Lauch. Und das können wir leider nicht akzeptieren. Wir müssen ein bisschen mehr Muckis haben. Fetzen wir ja nicht mehr, also nur ein bisschen leichtes Bäuchli, aber noch ein gesundes Bäuchli haben wir ja. Wir starten mit 22 Kilo, das wäre mehr, als ich möchte. Ey. Aber CJ mag das ziehen und für euch gibt es jetzt einen Zeitraffer, dass ihr das nicht müsst von ganz durchziehen, schauen, wie auch immer. Eigentlich kann ich das nicht sagen, aber egal. Ja, Zeitraffer jetzt. So, also den haben wir ein bisschen trainiert. Ich glaube, ganz muskulös sind wir noch nicht geworden. Das sehen wir erst, wenn wir draußen sind. Da tut sich wieder ein neuer Charakter laden. Mal schauen, ob wir ein bisschen muskulöser jetzt geworden sind. Ah, er läuft schon breiter jetzt. Ja, mal, da haben wir ein bisschen Muskeln aufgebaut. Sehr gut. Und dann würde ich sagen, fahren wir jetzt zum OG Loc und starten dort die nächste Mission. So, also wir sind hier beim OG Loc. Nicht verwundert, ich habe einen Stern, weil ich gerade vorher die Schmier gerammt habe. Nichts Dramatisches. Und was ist für eine Mission? Steht nichts. Hallo? Hey, fuck you, man! And I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch! Hey, what's up, Lo? Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that. Listen, Carl. If I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get heard. Okay, so what's the plan? Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic. All right, so what you want me to do? I want you to get ready for the party and get some girls, man. Okay. Get some real fly girls, you know what I'm saying? The ones in the bikinis and shit in the videos. Ah, that's what I'm talking about. I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles, the voice of the families, like Moses, only keeping it real. You said it. You know what I'm saying? So ein Vogel. Besorgt die neue Klamotten und geht zum Friseur. Okay, wir gehen da einfach schnell kurz zum Coiffeur. Bis wann? Bis 20, vor 20 Uhr habe ich ja Ewigkeiten noch Zeit. Was nehmen wir? Wir nehmen einfach nochmal die alte Frisur ohne Bart, würde ich sagen. So, ja, machen wir so. Classic. Ist einfach, glaube ich, sexy Peel recht unten. Kegelförmig, was ist das schon wieder? Oder keilförmig, jetzt habe ich nicht richtig gelesen. Ah, so eine. Komm, wir nehmen die. Damn! Nice! Sieht hure abgefuckt aus, man. So eine richtige Space-Frisur. Aber sicher sexy Pill im Himmel oben wegen dieser Frisur. Ich sehe es kommen. Ah nein, voll nicht. Okay, aber da könnte vielleicht auch die Kleider liegen noch. Hey, Lo. Scheiße, jetzt habe ich das Telefonat übersprungen. Ich wollte den Töff mücken. Ja, ich brauchte einfach halt dein Auto geschaut und dafür wäre halt nicht schlecht gewesen, mit dem sind wir ein bisschen schneller unterwegs. Alter. Ach, die Ballas wieder, Mann. Immer das Gleiche. Jetzt muss ich noch neue Kleider holen, hä? Das ist wieder mühsam. Jetzt haben wir wieder eine Platte. Ups, falscher Knopf gewesen. Oh. Genau, den wollte ich eigentlich drücken, aber nicht jetzt, sondern so, jetzt. Also, wo haben wir da noch einen Kleiderladen? Ich weiss schon, der Bingo wäre da, aber ich glaube, wir können nur im Bingo gehen. He? Ja, das ist der einzige Kleiderladen, den wir am Anfang freigeschaltet haben. Oder der Suburban, aber der steht oben. Und auf den habe ich jetzt gerade nicht so Lust. Oder beziehungsweise raufzufahren, habe ich keine Lust, so muss ich sagen. Dann fahren wir halt schnell kurz zum Bingo füre und kaufen uns dort vorne schnell noch frische Klamotten. Und ich jetzt etwas Schickes, ich weiss eben nicht. Ich glaube, dort hat es aber nicht so geile Kleider an. Der Bingo ist ja so ein rechter Schluffi-Laden. Wupp! Nein, oh mein Gott, was für ein schöner Sprung. So. Alter, die Frisur ist so schlimm, aber egal. Come in, come in. Come in, come in! Ich bin schon drin. Dann zweideutig, ich weiß. So. Kaufen wir neue Kleider. Was haben wir da Schicks? Oberkörper. Was ist ein Track-Top? What the fuck ist denn das? Alter, sieht hure wüst aus. I put in more work than any man. So, was haben wir da noch? Iris. Iris ist doch ein. Ist das nicht? Nein, ist keine Automarke. Kampfjacke, Karohemd. Karohemd tut nicht schlecht. Kommt drauf an, was für ein Karo. Ah, das. Ja, komm, wir nennen das einmal. Aber andere Hosen noch. Always a pleasure, sir. Dann müssen wir mal sonst irgendwie den Zip und da es gibt noch einen anderen Laden, den schalten wir erst später frei. Ja. Graue Trackhose. Was ist eine Trackhose? Kurze Hose oder was? Okay, das war für grün gsi. So wüst! Es sieht so schlimm aus. Aber wir haben eh noch genug Zeit. Wir müssen vor 20 Uhr dort sein. Beige, grüne Jeans. Green Jeans, what the fuck? Blue Jeans haben wir ja jetzt auch. Sweathose, olivengrüne Hose, graue Hose. Können wir gucken. Wow, wieso nicht? Komm, nehmen wir. Passt. Jetzt auch andere Schuhe. Wegen Style. Vor allem passt das einfach nicht zum Outfit, ganz einfach. So, Schuhe, was nehmen wir da? Schwarze Low Tops. Cowboy-Stiefel. Nehmen wir schwarze Low Tops. Ja, Mann, die passen. Adidas Schuhe. So. Noch das Kettchen, noch Brille. Haben du genug Zeit? Ich weiss, das ist jetzt wahrscheinlich weniger spannend für das Let's Play. Aber wir müssen das, wenn dann, schon richtig machen. Hundemarker. Ich habe eigentlich immer den Afrika-Dings gehabt. Aber jetzt da sehen wir so ein bisschen mehr so ghetto-mässig aus. Darum müssen wir jetzt hier auch die Dog-Tag-Dinger anlegen. Da. Hey, thank you. Und dann Uhr können wir ja nicht anlegen, oder macht nicht viel Sinn, wenn wir sie nicht sehen. Darum legen wir noch eine Sonnenbrille an. Scherzbrille, Scherzmaske, Augenkappe, rotes Tuch, blau. Aha, da können wir die Tücher. Komm, wir nehmen das schwarzes Tuch. Gangster Shit! Alter, die Haare, die ich habe, sind schon noch fresh. Die sind auf der Seite so. So voll der Sidecut noch so drin und so richtig fancy, man, so richtig 90er-Style, halt einfach Kopfbedeckung. Watchcap. Was ist ein Watchcap? Trucker Hat. Was ist ein Watchcap? Ein Uhrkopf? Was? Oder ein Uhrenhut? Ach so eine. Dem sagt man so, habe ich gar nicht gewusst. Okay, aber die ist scheiße, die ist nicht so geil. Gut, dann würde ich mal sagen, lenkt das Auto mal. Eigentlich hätte ich noch einen Chapper anlegen, aber ich hätte immer die Chapper anlegen, die rückwärts sind. So wie ich jetzt zum Beispiel eine Kappe anhabe. Hey CJ, da brauchst du Kappe, da kannst du meine haben. So. Also, da sind wir da recht gepimpt jetzt. Neuer Style und Sexy Appeal. Ist immer noch im Keller unten. Wieso auch immer. Wir sehen schon stylomäßig aus eigentlich, aber das Game sagt nein. So, also da gehen wir da mal zum OG Loc. Ach, kommt zwischen 20 Uhr und 6 Uhr. Okay, dann würde ich halt mal sagen, können wir schon kurz das Game speichern. Weil, wenn wir das Game speichern, dann nachher können wir auch Zeit vorspulen um 6 Stunden. Jetzt muss ich schauen. Der Spiel speichern. Der da, so. Nicht, dass ich da den falschen Spielstand durchspeichere. So. Gut, also jetzt können wir an die Party übergehen da. Sprinten wir da über. House Party, genau, das ist die Mission, die ich gemeint habe. Yeah. It's your man OG Loc in the house, baby. And I wanna drop it down for all my real gangster niggas. All my gangster bitches. Speaking about gangster, look at my man CJ right there. CJ, what up, nigga, what up? Thought the motherfucking mic was broke. Hey, what's up, homie? What's up, Ryder? G, all the homies in the back, man, away from this whack music. Man, I feel you. It's no, Come on. it's no joke. I'm the man in the place. Punch you in the face. A gun in my waist. It's low, baby. Damn, man, his lyrics is horrible. That dude needs some work, man. Hell yeah. What up, fellas? Hey, what's up with you, baby? So you back on the block, huh? Hell yeah. You a real killer, huh? What he done that I ain't, huh? Let's stall him out, Hey, nigga. relax, man. Hey, a Ballas posse's about to run up. They're headed up here right now. Looks like we backed them Ballas against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. It's Grove Street. Shit, I'll go round up some homies. Okay, get some cars, block the road. The rest of y'all get heated. Pick your position. So, gut, also sind wir da ein bisschen fighten, hä? Come on. So. Also seht, dass das Auto nicht explodiert. Voll unser Gangmember gestorben da. Wow! Hallo, visier sie an. Hat eine Brücke kaputt geschossen. Ha! So geil. So, da lang. Und jetzt kommen wir die nächsten. Karl gibt Deckung. Viermal die gleichen Vögel kommen dort. Alle sehen genau gleich aus. Manchmal steuert sich das echt ein bisschen komisch. Ja, behind us, behind us. Oh shit, unsere Gang da ist voll am Abnippeln. Oh, da ist schon mal einer. Ja, der Tobu läuft mir vor die Flinte, hey. Wow, wieso jetzt so plötzlich so viel? Oh, weg mit euch, ihr Drecksballas, Mann. Grove Street for Life. So, das ist der letzte. Grove this king? Man, I ain't never seen the Ballas roll that deep before. Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again. Yeah, for sure. Come on, let's get back to the party. Shit, man, once Loc got off the mic, then the party got started. So, und eben Mission erfüllt, Respekt wieder bekommen, aber wie immer kein Geld. Gut, dann würde ich mal sagen, wäre es das gewesen mit der Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und schon gesehen, wir uns dann einfach in einer anderen Folge wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!